1 zu 0 für mich Du kommst in den Liffen rein, Mann! Du sagst doch mal, dass du alles wirst, weil du gar nicht lernst! Alter, Mann! Ihr erlebt gerade meine Schwester in Aktion! Weiter, komm, Mann, sieh weiter, komm! Alles raus, alles raus, komm! Ich hasse dich, Mann! Ja, du solltest mich aus deinem Leben verpissen! Ja, ist der Wetter so! Ja, hast du mich so eich, dass du... Ich treffe, Mann! Nein, sieh, komm, umarm mich! Komm, umarm mich! Komm, Anji, ich hab dich lieb! Ich will nur kuscheln, Anji, komm zu mir! Ich möchte doch nur kuscheln ein bisschen! Kuschel halt mit mir! Oh, du fühlst dich cool, Mann! Anji, bitte kuscheln ein bisschen mit mir! Du wirst mir los, dass ich rein, Anji, tust dich! Anji, ich lasse dich genau, wenn ich gut möglich bin, 11 Sekunden rein! Na, vorher fünf Minuten, Mann! Wollen wir uns schon noch sehen! Wollen wir uns noch sehen, ja, ich... Ah, Hilfe! Gehst du einfach mal raus, Mann! Ah, Hilfe! Hilfe! Die greift mich an! Helft mir! Jetzt, Mann! Ich hab Angst! Ah! Die zerdern mir rum, ich hab voll die Angst! Ich hab voll die Angst! Aber jetzt... Du musst immer nur was schreiben! Ja, du kannst was jetzt noch schreiben! Ich lass dich doch rein! Ja, dann zorg' ich dafür, dass du das Internet für die letzten paar Monate gseh'n! Ja, die letzten paar Jahre! Ich werd' einmal mal alles auflisten, Anji, was du in der letzten Zeit gebracht hast! Alles! Ich werd' ne Liste! Ich werd' ne Liste anlegen, was du gemacht hast! So ein Ratsch! Du wirst ablassen mein Zimmer rein! Ich bin so behindert, ey! Ich hab' gesorgt dafür, dass wir auch nichts mehr drin sind! Ich sag's dir! Ja, was ist denn los? Hilfe! Hilfe! Ich hab' das, ich komm' mir gut an! Ich hab' das, ich hab' das, ich hab' das!